Hi, grüßt euch. Ich bin Markus. Ich bin bei der Marketer Gruppe für die Marke Peugeot euer Gewerbekundenansprechpartner. Und wir erzählen heute so ein paar Details zum Peugeot 508 Hybrid, insbesondere zu den verschiedenen Hybridfunktionen, die das Auto hat. Wie wird so ein Auto geladen? Tankklappe für den elektrischen Lader ist auf der linken Seite. Weiß bedeutet einfach nur, das Auto ist quasi bereit. Und wenn man jetzt lädt, wechselt der auf grün. Alternativ gibt es auch noch blau, je nachdem, ob das Fahrzeug jetzt voll ist oder nicht. Hier ist er in der Tat jetzt schon voll geladen, deswegen leuchtet er von vornherein grün. Wichtig ist, wenn man den Stecker reinsteckt, dann schließt sich das System immer ab. Man kann den Stecker nicht rausziehen. Dafür muss man immer einen Entriegelungsknopf drücken, dann kann man den Stecker wieder rausnehmen. Oder aber, wenn das komplette Fahrzeug abgeschlossen ist, dann kann man auch mit dem Entriegelungsknopf nichts machen. Da muss man also immer das Auto aufschließen. Und nur dann kann man den Lader wieder rausziehen. Ihr habt zwei Ladekabel in diesem Auto jetzt speziell mit an Bord. Einmal sozusagen das grundsätzliche Ladekabel mit der ganz normalen Schuko-Steckdose, wo man theoretisch in einer geprüften Haushaltssteckdose laden kann. Den hier in die Schuko-Steckdose, den ins Auto. Es dauert lange, aber im Notfall könnt ihr auch hier mitladen. Und dann habt ihr noch das ganz normale Ladekabel, das hier in dem Fall jetzt 11 kW leistet. Damit könnt ihr an Wallboxen gehen, damit könnt ihr an die öffentlichen Wallboxen gehen und damit habt ihr das Fahrzeug auch relativ zügig immer geladen. Wenn ihr das Hybridauto anmacht und der Akku ist geladen, dann kriegt ihr vom Motorengeräusch nichts mit. Ihr könnt es eigentlich nur daran sehen, dass da Ready steht, denn das Auto startet immer im Elektromodus. Außer es hat keinen Strom, ansonsten immer Elektromodus. Das ist für die Fahrt zum Bäcker und für kurze Strecken dann auch völlig okay, denn das Auto will ja immer möglichst umweltfreundlich fahren. Aber ihr wollt natürlich auch lange Strecken fahren und deswegen müsst ihr den Drive Mode ändern. Zu Beginn fahrt ihr immer rein elektrisch. Und ihr könnt dann mit diesem Drive Mode Schalter durch die verschiedenen Positionen wischen, aus dem elektrischen Modus in den Hybrid-Modus rein. Und wenn ihr etwas zu spät dran seid, könnt ihr auch noch in den Sportmodus rein. Da laufen dann Elektromotor und Verbrennungsmotor immer parallel. Ihr habt die maximale Leistung von 225 PS. Im Hybrid-Modus wird dann die optimale Antriebsart ausgesucht, je nachdem wie viel Akku ihr noch habt und wie euer Fahrstil so ist. Grundsätzlich will das Auto immer mit der Steckdose geladen werden, so viel wie möglich. Das ist die Hauptprämisse bei diesem Auto, nur dann funktioniert das System richtig gut. Ihr könnt aber auch, wenn das mal nicht möglich sein sollte, die eSafe-Funktion in diesem Auto nutzen. Und zwar gibt es hier ein spezielles Hybrid-Menü. Da kriegt ihr alle möglichen Informationen zum Stromfluss. Ihr kriegt Statistiken, wie viel ihr mit Verbrennungsmotor und wie viel ihr mit Strom fahrt. Ladezustand des Autos, zeitversetztes Laden ist hier möglich. Und am wichtigsten hier ist eigentlich die eSafe-Funktion. Denn mit der eSafe-Funktion könnt ihr euren Verbrennungsmotor benutzen, um den Akku zu laden. Das könnt ihr euch aussuchen, ob ihr 10, 20 Kilometer oder das Maximum des Akkus laden wollt. Ich empfehle euch, das immer aufs Maximum zu machen. Wenn ihr jetzt zum Beispiel ein längeres Stück Autobahn fahrt, lädt also der Verbrennungsmotor euren Akku. Das ist natürlich mit mehr Verbrauch verbunden, aber es ist immer noch besser, als die Hybridfunktion dieses Autos gar nicht zu benutzen. Wichtig bei der eSafe-Funktion ist noch, ihr müsst die bei jedem Start neu aktivieren. Ihr könnt das nicht in eine Grundeinstellung packen, dass die immer an ist, denn ihr sollt ja eigentlich mit dem Stecker laden. Das ist Punkt 1 und nur im Notfall soll man hier dann manuell aktivieren. Was ihr in dem Auto hier auch habt, ist eine Standheizfunktion. Die ist serienmäßig mit dabei, weil die Standheizung benötigt wird, um euren Akku zu wärmen, damit der im Winter nicht einfriert. Und die Standheizfunktion könnt ihr natürlich auch dazu nutzen, um das ganze Auto vom Eis zu befreien. Und ich zeige euch mal, wie man das einstellt. Man geht ins Klimaanlagenmenü, dann gibt es im Bereich Optionen
unter anderem die Programmierung der Standheizung. Und hier könnt ihr euch jetzt im Menü die Uhrzeit, die ihr gerne für ein eisfreies Auto haben möchtet, beziehungsweise die Uhrzeit, wann die Standheizung anfängt zu laufen, einprogrammieren. Und das könnt ihr dann euch für jeden Tag in der Woche aussuchen. So. Somit ist die Standheizung programmiert. Wichtig dabei ist noch, also es gibt keine Funkfernbedienung, um die Standheizung zu aktivieren, zu deaktivieren, nur hier über den Timer. Alternativ könnt ihr euch noch die Peugeot-App runterladen und über die Peugeot-App, wenn ihr mit dem Auto verbunden seid, könnt ihr dann auch wie eine Fernbedienung die Standheizung über euer Smartphone aktivieren. Aber am schönsten ist eigentlich diese Funktion einmal einprogrammieren und dann Spaß haben. Und das zweite Wichtige bei der Standheizung ist, das ist eine elektrische Standheizung. Die funktioniert nur, wenn ihr auch euren Hybridakku geladen habt. Wenn der leer ist, funktioniert die Standheizung nicht, also immer fleißig Akku laden. Ja, ich hoffe, ihr hattet ein paar wichtige Infos gefunden für eure Fahrt mit dem 508 Hybrid. Nutzt die Hybridfunktion eifrig. Wenn ihr Fragen habt, kommt gerne auf uns zu.